Hallo! Willkommen zu einem neuen Video hier auf diesem Kanal. Willkommen zu... Du kannst hier nicht jetzt rumquietschen. Wir haben wichtiges Info. Denn Kathi und ich werden ab jetzt gemeinsam hier auf diesem Kanal rumquietschen. Quietschen ist verboten während des Infovideos, okay? Der eine oder andere kennt mich vielleicht schon ab... Kathi sitzt. Und wer Kathi los gewonnen? Was quietscht mehr, Adolf oder Kathi? Kathi? Ach, wer bist du denn eigentlich? Ich bin die Kathi. Das hier ist das offiziell erste Video im Jahr 2018 tatsächlich. Und auch noch das letzte Video. Vor der Reise. Often, a lot of people smile when they do not wish to or when they just don't feel like it. They forcibly smile for interviews, at family dinners and other social occasions. Da stelle ich mich ein bisschen vor und da stelle ich auch vor, wo ich so aufnehme und wie mein Studio aussieht. Aber wir sind heute eigentlich hier, weil wir eine ganz, ganz wichtige Mitteilung für euch haben. Ihr wisst ja, ich habe immer eine lange Pause gemacht und eigentlich sollte auf diesem Rumquietsch-Kanal immer ein Rumquietsch kommen, wenn ich Bock drauf habe, Leute. Ich hasse das, A lot of people smile when they do not wish to or when they just don't feel like it. Unzuverlässig ist und ihr nicht wisst, wann Videos kommen. Ihr mir das immer schreibt, es kommt, ihr mir das immer schreibt, es kommt, ihr mir das immer schreibt, es kommt, ihr mir das immer schreibt. Ich wollte das nämlich auch gerne trennen voneinander, aber ich wusste eben auch, dass ich gerade, weil ich eben noch arbeite, einfach nicht genug Zeit habe, sowas jeden Tag zu machen. Denn ab jetzt können wir es gemeinsam schaffen, zumindest ein Video jeden Tag hier hochzuladen. Das ist die Aufgabe, genau. Aber ich habe eine Sünde. In einer Sache bin ich wirklich nicht pragmatisch. In einer Sache bin ich wirklich das absolute Gegenteil von pragmatisch. Und das ist Rumquietsch. Alle Scheiße hier. Na, wir haben einfach mega Bock darauf, das so zu machen. Jetzt quietscht nicht dieses Alfie.